nicht auf. Ich habe andauernd angeschwollene Brüste. Und jetzt habe ich all diese Milch, die keiner will oder braucht. Wir nehmen momentan Spenden an. Okay, dann los. Hier. Nur noch ein paar mehr. Nicht allzu viele mehr, glaube ich. Unglaublich. Das tut mir sehr leid. Ich bin gleich fertig. Nein, ich finde nur unglaublich, dass Sie so viel Milch haben und nicht versuchen, sie zu verkaufen. Ich kann sie verkaufen. Wissen Sie was, Sheila? Ich melde mich wieder. Stimmt etwas nicht? Ich habe alles probiert, Mark. Mein Baby trinkt keine Ersatzmilch und meine eigene ist wie aus dem Nichts versichert. Ich habe hier was richtig Gutes. Ah. Willst du die Milch, brauche ich die Moneten. War ich das hier? Dankeschön. Sieht so aus, als braucht dieses hungrige Baby ein Upgrade von fettfrei zu Vollmilch. Wir sehen uns morgen. Bitte sehr, hier. Ich hätte Pinken. Willst du Sahnerausch? Die hier nenne ich OG Kush. Hat jemand Bedarf an Super Sour Omas Gang? Hallo? Wir haben einen anonymen Tipp erhalten. Ein Baby hatte eine heftige Reaktion auf ihre Milch. Ich habe keine andere Wahl. Konsequenzen. Ist nur wegen dieser ganzen Gedächtnissache von der Party neulich. Es war, naja, wegen der Pille, die wir alle geschluckt haben. Sie heißt Horamo. Eine Pille etwa Drogen? Tja, es fiel mir erst wieder ein, als alle schon weg waren. Aber ich habe den anderen auch schon gesagt, das Medikament ist sicher schon völlig abgebaut. Also alles gut. Es waren also nicht die Ergänzungsmittel und ich habe jetzt Muttermilch im Wert von 3000 Dollar weggeschüttet. Ich weiß nicht, warum du Muttermilch im Wert von 3000 Dollar hast, aber die würde ich nicht wegkippen. Klingt nach Verschwendung. Aber die haben mir mit Konsequenzen gedroht. Wer denn? Die Milchmenschen, Kate! Tut mir leid, ich muss auflegen, Val.